Dank Sharon und Dank Vivian Felsen für Ihre Verwaltung zu reden wegen des Lebens und Schaffen von Portfolio. Ich halte mein Referat Hand, Beschütztes Komitee für Jiddisch, Jiddische Föderation von Toronto und Haverenschule von Jiddisch und Toronto Arbeiterinnen. Dank alle für kommen. Ich bin geboren geworden in einer Stadt, was heißt Lemberg oder Lviv, welche ist jetzt in meiner Ukraine. In Lemberg, wie in einer mitteleuropäischen Stadt, ist da eine Altstadt und ein Marktplatz. Und vom Markt gehen heraus wie Sonnenstrahlen die Gassen in alle Seiten von der Welt. Im Mittelalter, da sind gewähnt etliche Viertel. Ein Viertel von polnischer Kirche, ein von armenischer, ein von serbischer. Heim stehen da die Kirchen, was der Mann die vorbeigehen, als der Stadt ist allemal gewähnt, als sagt Kulturiker. Aber aber wenn man geht heran, in ein Viertel speziell, sieht man, als es stehen da etliche Häuser und leben sie fällt etwas. Man geht zwei Häuser vorbei und anstatt der Binnen, was man erwartet zu sehen, ein Pusterplatz, welcher sieht aus wie ein Square, übergewachsen mit Grüngras und einmal euch mit einem Schild oder ein Stein, wo es steht geschrieben, Ort auf dem Platz, wo steht, heint, ist einmal gewähnt ein jüdisches Schild, ein Besmedrash, und etliche Pustkes anstatt Schilden und anstatt jüdische Häuser übrig. Ein bisschen mehr wie mit 4 Jahren zurück, im September 2016, die Stadt Lemberg hat geöffnet einen neuen Denkmalkomplex, der Räum von Bote Medroschen, the Space of Synagogues, auf Starojevrejska Gas, die alte jüdische Gas in Altstadt. Der Denkmal ist zum Andenken der jüdischen Kirche, welche es gewähnt da bei der Gründung von der Stadt im Mitte 13. Jahrhundert und ist geworden ein wichtiger Teil von der Wirtschaft und Kultur in den kommenden Jahrhunderten. Jeden seinen gewähnt ein Drittel von den Einwohnern von der Stadt Kurden. Es ist nicht kein Guss mehr zu rufen, Lemberg oder Lviv, Lemberg, waren Milchome, ein Zentrum von jüdischer Zivilisation in Mitteleuropa. Der Räum von Bote Medroschen ist auf dem Ort von einem Schild, das hat geheißen die Goldene Reuse oder Turei Zahav. Turei Zahav ist gegründet geworden im 15. Jahrhundert und ist gewähnt ein Chef-d'œuvre von Renaissance-Architektur. Also wie die Narzissten haben untergebracht die Goldene Reuse und merklich trotz anderer Schilder in Lemberg in 1943, also haben sie in derselben Zeit umgebracht die Juden in jüdischer Ghetto und in Janowska-Lager. Der Raum von Bote Medroschen, das Space of Synagogues Projekt, ist ein holler, alleiniger Ort mit Installations, Schildern mit Bildern, welche beweisen das Äußern von die Goldene Reuse und jüdische Viertel und euch Zitaten von bekannten jüdischen Tours, Intellektualisten, Schreibers
wo seinen einmal gewohnt in der Stadt, wie Moschel Martin Buber, der Philosoph, oder Meir Balaban, der Historiker von polnischen Juden. Sie schreiben wegen Lemberg und das Leben von jüdischen Gehüllen, Farbenhütten in der Zeit von Hütten und Nachhütten. Die Zitaten seien übergesetzt geworden auf Ukrainisch, Ivrit, Englisch und ähnliche seien erfolgt auf Jiddisch. Ein Zitat ist Dwyer Vogels, eine Schreiberin, was ist umgekommen geworden von narzisstischer Hand mit ihrer ganzen Sprache in schrecklichen Tag von August 1942. Sie steht geschrieben, die Gassen seien wieder lang und spiegeln den Kohle von der Bänkschaft und die Schwerheit von Wahrheit. Auch die Wörter hat Dwyer Vogel geschrieben in 1926 in einem Lied, das heißt Große Gassen. Azam Moires heute Lied, was es erreicht mit anderen Lieden in ihr ersten Band, Talkfiguren, Dayfigures, mit welchem sie hat debütiert in Lemberg in 1930. Der Räum von Water an Draschen und die Pustkes anstatt jüdische Bilden und die Jiden, wo seine nicht so in der Stadt, vermonnen uns, als Hupen, es gewähren nicht nur physische Zerstörung, aber noch psychische Zerstörung und Zerstörung von jüdischer Kultur, Sprache und Literatur. Der Loch, die Pustke, ist eine Größe. Die Verfällung ist unwesentlich. Die Pustkes anstatt Benjen seien leider gestanden bmäßig 70 Jahre noch kommen. Und heutzutage ist es da mehr Interesse zu lernen wegen jüdischer Geschichte und Interesse zu gedenken und engagieren sich mit der Geschichte von Kurden speziell. Mit dem Interesse zu jüdischer Erde wird Interesse in jüdischer Kulturschaffung größer und größer. Die Narzissten und Antisemiten haben gewollt, als die Namen von Juden und jüdischer Schreibers und Kulturtours auch gewollt zerrissen geworden von Ziporen, die Blätter von Büchern. Aber die Pustkes reden in ihrer Stillkeit. Und ich und andere haben entdeckt und dennoch aufgelebt die Werke von jüdischen Schreibers, von die Scherbung von Euler und zwischen sie Dwyer Vogel. Es ist Jahr 2012. Ich bin ein Graduierstudentin in Binghamton Universität in New York. Ich lerne sich vergleichende Literatur und ein Teil von meinem Werk ist gewidmet zu einem anderen jüdischen Schreiber, was hat geschrieben auf Polish, Bruno Schulz. Ich lerne etliche Bücher wegen ihm in der Roth Jewish Division, der Roth Jüdische Division von New Yorkischer Städtischer Bibliothek. Und in der Horde zur Blättermonographie wegen Schulz steht Dwyer Vogels Namen, Prost und Poschet. Ich habe gar nicht gewusst, als ob die kleinen Gehauer wird umkehren die ganze Strömung von meiner Arbeit. Und als die Hauer wird sein mehr wie 700 Blätter von einer Dissertation und dennoch Bücher gewidmet wurden. Den Tag und die kommende Chadosche habe ich gerne gelernt, als was ich habe bekommen in der Bibliothek wegen Dwyer Vogel. Und du seht hier Akazias Blühen, Akazie Kvitno, auf Polish Bicho Vogels Prose, was ich habe gefunden. Es ist nicht gewähnt eine Sache, was zu lernen. Ja, ein Bücher von Prose gemeinigt mich mit Wörtern, die seinen Gewinn mit einmal sehr modern und höchst original. Ich will zitieren und erkennt noch folgen auf Englisch oder Welt. Bemerkt euch etliche Illustrationen von jüdischen Künstler Hendrik Strenk, was ist gewähnt
Vogelshaber und hat illustriert. Ich zitiere. In der Stadt von blauer Keuigkeit mit 5 Millionen Fies verraten die Wälder mit riesigen, flachen, heuligen Blumen. Die Azaleas von dem Blumengeschäft Boulevard Montparnasse in Paris sind vollkommen. Sie trugen den Collier von Locksfisch und den Collier von Maranzen und präsentieren in hunderten Nuancen den Collier von dem noblen marinierten Locksfisch und von der heutigen Orangeflut. Und weiter. Die Azaleas von Boulevard Montparnasse verdarben nicht mehr, kein zu zeugende kontemplative Aromaten, wie alle gewöhnlichen Blumen. Sie können schon sein wie von Blech abgezogen, geruchlosen Blech. Die ganzen Schonen sehr haben sie hereingelegt in den Collier, wo es voll mit treulichen Erfahrungen wie der Blechenthal. Die Sache kommt vor Sommer 1933, einseitig mit den beschriebenen Passierungen. Durch den räuschendecken Boulevard Montparnasse geht mit einmal eine riesige Treuerigkeit, eine blecherne, young Melancholie. Nicht zu wissen, wie so spart heraus von dem Azalee-Geschäft. Es ist ein großer Tag, einer von einer ganzen Serie. Menschen suchen für die handharte Sachen, suchen ausgesprochene, deutliche Passierungen. Und das, was kommt da vor mit dem Azalee-Geschäft, ist eigentlich ganz ähnlich zu etwas an altbekannter, aber gewöhnlicher Sache. Aber eine lange Zeit kann man sich nicht vermuten, von wann man kann so genau der unklare Gewicht, das Farblose, bis man weiß mit einmal, als das, was kommt vor jetzt im Boulevard Montparnasse, geschieht damit, wenn eine Sache ist schon fertig und es kann gar nicht mehr mit ihr geschehen. Und bei dem Geschäft mit blecheren Azaleas, das haben schon viele Kindergeruch nicht, wie sie wollten schon ausgeprüft und versucht, alle möglichen Gerüche. Wird mit einmal das Leben eine große Strecke, wo Alstig ist schon der Leben und vorbei Alstig, was Gott da genug. Und auf einmal werden unter Sachen vollkommen und süße Begegnungen und Azaleas ausgezeichnete Locksverliebte. Und es wussten sich Stäbe formlose, Stäbe zu Größe und mit Sachen und Menschen angeworfene. Und man will Masoris verspielte und Liebschaften nicht gelungene und unglückliche Liebschaften. Und erst zerwachsen ratzige Lokucherblätter von Unordnung. Und wie ein Bettner Motto für einen verwirrenden Roman formuliert sich ein Satz als solcher. Zwischen Sachen vollkommen ist nicht kein Platz mehr für den Leben. Der Fund nennt sich die Obgelosenheit und die Treuigkeit, was es verbindet mit jeder schönen Sache. Darüber bedarfen Menschen den Trocken neue Unordnung und Verlosenheit in alle Sachen. Und wer wollte geglaubt, als zu jenen Sätzen weitgehend haben der Viert unwichtige Azaleas, wie von treuerigen Blech, was gefragt. Aber so ist schon im Leben, als ganz unbedeutend dicke Sachen, der Mann in die wichtigsten Passierungen vom Leben. Der Kitzel, was ich hauptgelehnt, ist von der Band Rosa-Montage, Katsias Blumen, was ist Aroiz in Lemberg. Was ist interessant für mich, als Opernband von Prosa ist zusammengestellt wie in einem Kino. Gewöhnlich man bemerkt nicht also zu sagen unwichtige Passierungen, wie Krieg von Blumen, was ist geringer zu bemerken, ist Judias, Nochomes, Revolutias, alles, was ist im Vordergrund nicht hintergrund. Alle Passierungen wie Revolutias und Nochomes.
Sie stellt zusammen die marschierende Samen, die Meetingen von Arbeitslosen, die blühende Blumen und hat den Rosenmontage-Band. Ich lehne und ich glaube das im Ganzen nicht. Auch die Wörter seien geworden geschrieben in Jiddisch. Etwas als eins habe ich noch nicht gelernt. Als ein Stil hat mich mit sich vorgestellt, als Stege zu geben im Wort, ein literarisch-philosophischer Ausdruck von demselben Weltordnung, was die plastische oder visuelle Kunst hat ausgedrückt in der Sprache von Farb und Linien. Den Tag und die nächste Tage habe ich gelernt, als Dwora Vogel es gewesen eine Dichterin, Philosophin und Kunstkritikerin, was ist geboren geworden in Burstein. Klein Städtel in Mizrach-Galicia, das ist einmal gewesen in Polen, und das ist ein Bild von jüdischen Beisäulen in Burstein, das ist sehr gewachsen geworden. Jetzt ist Burstein in Ukraine. Vogels Tate, Anschau Anselm, ist gewesen ein Lehrer in der dortigen Baron Hirsch-Schule. Die Mutter hat gestammt von Lemberger Jiches. Sie ist gewesen als Schwester von dem berühmten zionistischen Aspen und Schriftsteller Rabbi Markus Ehrenpreis. Ist gewesen Rav HaKollel in einer sacheuropäischen Großstadt, wie Limoschel die Hauptstadt von Bulgarien, Sofia, und Stockholm in Schweden. Dwora Vogel ist geboren geworden in 1900 und beschoss der erste Weltmilchome ist die Sprache entworfen in Wien. Für Dwora oder Dosie, wie es ihr Name auf Polisch, hat besucht ein Gymnasium. Geendigt und maturiert hat sie noch zurückkommen von der Flucht. Wahrscheinlich in der jüdischen Gymnasie, welche ist entstanden in Lemberg, nach dem Pogrom in 1918. Nach der ersten Milchome hat die Sprache besetzt sich in Lemberg, wo der Tate hat jahrelang gearbeitet als Beamter von der Kehle und gleichzeitig auch als Verwalter von dem jüdischen Jesuitenhaus, als Gorowska-Klass. Die Sprache hat gewohnt in dem Jesuitenhaus. Nicht bloß der Tate, nur auch die Mama und später auch die Tochter haben da ausgeführt gewisse pädagogische und verwalterische Funktionen. Vogel hat gelernt Philosophie und Psychologie in der Universität in Lemberg. Es hat sich herausgestellt, als da in der Universität im Seminar Vogel hat begegnet sich mit ihrer Haarwarte, Rochel Euerbach, die jüdische Journalistin, Schreiberin und Tuerke in einer Schabesgruppe, was sie hat später geschrieben wegen Leben in Warschauer Ghetto. Aus sehr haberischer Bekanntschaft ist ausgewachsen eine neue Freundschaft, was hat eine Spur gehabt auf Vogels Leben. Bis sie es gewesen 28 Jahre alt, hat Dwora Vogel geschrieben in Deutsch und Polnisch. Von der jüdischen Sprache und jüdischen Schaffen ist Dwora Vogel gewesen sehr, sehr weit. In Lemberg sind dort jüdische Heime, wo man nicht Jiddisch sind 2 oder 4 Deutsch. Als Heim ist Dwora Vogels gewesen. Der Tate hat herausgewiesen bei jeder Gelegenheit einen aristokratischen, maskulischen Titel zu der Volkssprache. Hat gelernt die Tochter Hebräisch. Die Stub und die Arbeit in Jesuitenhaus hat man geführt auf Polnisch, gemischt mit Deutsch und gleichzeitig gesorgt für einen hebräischen Limud für Jungen dort. Das ist eine Montage mit Vogels Porträt, was ihr Haber mit Katze hat gemalt für ihr. Die meiste ist, als Rochel
Horn, ihre Haverte, hat verbiert die raffinierte Ästhetin Dvorak, als sie so anheben lernen jüdische Literatur und herübergehen zum Schaffen auf Jiddisch. Wir wissen nicht, ob das ist eines oder Vogel tatsächlich hat sich ausgelernt Jiddisch wie ein Erwachsener und angehoben zu schreiben auf Jiddisch in der Zeit. Sie hat graduiert mit dem Doktorat in Philosophie, welches sie hat bekommen in der Jagiellonian-Universität in Krakow. Nach dem Doktorat auf Samach von Dissertation wegen Hegels Ästhetik hat Vogel gefahren auf eine längere Reise in Europa. Sie hat sich aufgehalten beim ihr Vater Markus Ehrenpreis in Stockholm, später gelebt eine Zeit in Berlin und Paris. Zurückgekommen in Lemberg hat sie aber weiter Mannschaft gewählt, ihre literarische Proben Davke in Jiddisch. Melech Rabitsch, ein polnischer jüdischer Schreiber, schreibt wegen dem Gemüt, was hat geherrscht in Vogels Haus in ihren Sprache. Ich habe einmal besucht das Heim von Bäuervogel in Lemberg. Gewesen ein paar Schreiberinnen und Schreiber. Man hat der Land zum Tisch allemal neue gewachsen und eingemacht, raffiniert und ausgeedelt. Und zu jedem Trunk ein neuer Service und zu jedem Gewächsel ein neuer Komplett silberne Löffel und zu jeder Torte ein neuer Komplett kristallene Tellers und Tätzler. Die Mama von Bäuervogel hat gequolen und sich mamisch gebeten, man soll bei ihr beten Rezepten auf die alle gute Sachen. Echte galizische, Lemberger queerische Tradition, was geht zurück, het weit bis zu der goldenen Reuse. Und die Tochter hat untergehalten die Gesellschaft mit ihrem riesigen Wissen auf Gebiet von allerlei Kunsttheories. Sie allein ist ein Doktor von der Philosophie. Eine Stolpne, eine Mittelwuchsige ist sie. Das Bonn ein bisschen zu dorfisch deutlich. Braune Haar, Augenbraune und ein bisschen ausstarrendiger und die Stimme sehr melodisch, zärtlich, sehr gutbrüderisch. Und jedes Wort, was sie sagt heraus, hat eine Potschewke von drei übergelesene Bücher. Sie redet etliche Sprachen und jede Sprache so natürlich wie Mama-Loschen. Nur Mama-Loschen redet sie so, wie man redet eine Sprache, was man hat sehr gründlich ausgelernt, was man kennt jede Nuance in der Sprache und man ist bereit, mit Liebschaft zu lernen, noch und noch. Bei Bäuervogel haben die alle Wege geführt Davke zurück zu Jiddisch. Vogel ist gewesen ein Teil von dynamischer, junger, jiddischer literarischer Zwiebel, was hat sich auskristallisiert in Lemberg. Sie hat sich gehabert mit Orthojiddischen, was haben angehalten, herauszugeben, ein Journal, das hat geheißen Zusteig oder Contribution auf Jiddisch. In der Zeit Vogel hat herausgegeben auch zwei Bandlieder, Tagfiguren in 1930 und Mannequin in 1934. Die Lieder von ihr Band seien sehr neu zu kubistischen Bildern von Pablo Picasso und seinen sehr eigenartig für jüdische Literatur. Und das ist das erste Lied von dem Band. Tagfigur. Ein grauer Rechteck, ein zweiter, ein dritter, 7-mal öffnet sich der Blechrechteck. Gelbe Sonne, rote Sonne, von einer Seite und der zweiten Seite. Ein Tagrechteck hat sich geschlossen. Graue Fleckel von Blechstämmen, Klatzer von weichen Teig mit 2 Händen und 2 Füßen. Halten sich im grauen Leim von Licht. 4-mal am Tag. Gelbe Sonne von einer Seite und der zweiten. Am ersten Chodesh von steif blechenden Blumen, der zweite, der dritte Chodesh. Von klebrig blechenden Blumen, Hemd und Kleider. Wie viel Mal schon hat sich aufgetan, wie viel Mal sich geschlossen. Der blechende Rechteck,
mit dem gelben Zoomkreisel von 2 Seiten. Vogels Metaphern bestehen in geometrischen Figuren. In sie hat sie eingeschlossen ihr Lied und das Leben. Mendel Maigroschel, ein jüdischer Poet und Kritiker, bemerkt, dass Vogels eigenartige Lieder kommen davon, wo sie sucht die Qualen von poetischen Inspiration dorten, wo die meisten Poeten von ihrer Zeit in Galizien und Polen und Echlau haben sie nicht gewollt suchen, in der Malerei und in dem Intellektualismus. Die kubistische Malerei von ihrer Zeit und der Intellektualismus von der anderen haben sie ausgeführt auf den Gedanken, als die Poesie bedarf verbinden der auf am Malerischen. Was hat gewollt Tore Vogel? Sie hat gewollt schaffen eine neue Lyrik, eine Lyrik von geometrischer Ornamentalischkeit mit ihrer Monotonie und mit ihrer Rhythmik von Wiederholung. Laut Tore Vogel kann die Monotonie werden als Stil, merkt man. Sie ist analogisch zu der rhythmischen Monotonie von Ornament. In der zweiten Band Lieder Mannequinen, was ist aus 1934, die Menschen seien Figuren, mechanische Figuren, aufgezogene, verstrickelt wie Mannequinen. Mannequinen. 3 Laukes, Heiligdecke von rosa Porzellan, schmeckeln unter Gloss, Scheiben verloren. Wie teure Blech wird geschmäckelt, wie Papier. Haben euch ein Rosenohren, haben auf den zweiten Rosenohren, haben euch den ersten Ohren. Präsentieren neue, räuschende Kleider. Heilo ist der Blockholier in Mode. Die Welt ist ein Karussell von Porzellan, mit leibenden Himmelbläu und mit Himmeln von elastischem Goldblech, wo zugeklebte schwarze Herrenstreifen und elastische Damenbläu haben mehr gar nicht was zu tun, nur schmecken mit blauen Lackieräugen und gezirkelte Karminblüten. Erster Gas, zweiter Gas, a dritter. Alle 2 Minuten drehen wieder, bis der zweite Papierene Sonne geht euch Himmel und Leibend. Und gar nicht mehr kommen tun, wie schmecken narisch zu alt. Das konstruiert visuelle Wertmarionettenartig. Die Gassen statisch steut und die Menschen Marionetten Lalkes. Sie wird aufgewischt der Hille zwischen Lalkes und Mannequinen in die Vitrines und die Lalkes Farbenvitrines. Urbanismus, Konsumerismus, Massenkultur und alle die neuesten Entwicklungen von den 30er Jahren seinen Vereinen in Vogels modernen Lieder. Vogels philosophische Lyrik hat Theo Kritiker und Lehners hat erstens nicht verstanden und erst mit Jahren später gewinnt zugänglich und wochendig a viele Pharmachläufers. Sie hat kein Schulvorgehen und Tradition in jüdischer Poesie nicht gehabt. Im Ganzen novatorisch erst heint kennen Mechanismen von ihren Liedern. Sie hat der poetische Stil im späteren Dichters mehr zuträglich gemacht. Mit Malerei hat sich Tore Vogel beschäftigt das ganze Leben und sie hat euch auf dem Gebiet der Gracht eine große Fachkenntnis, auf was zu sagen, dass ihre tief durchgetrachte kunstwissenschaftliche Artikel, von welcher es zeichnet sich besonders ihr Essay wegen Thema und Form in der Kunst von Marc Chagall. Und das ist alles zu Speyer Verlag. Sie hat geschrieben euch Artikel wegen Statik und Dynamik in Kunst, wegen literarischer Montage, poetischer Ähnlichkeit und Netzen Schablonen zu schaffen, etwas von Smile. Andere Themen seien für sie
gewähren Antisemitismus, Rassismus, Pädagogik und auch Psychologie. Vogel hat gehabt ein Matronat über der Gruppe von Lemberger jüdischen Künstlers und anderen Modernisten. Sie hat geschrieben interessante Rezensionen und Artikel wegen Ausstellungen von heutigen Künstlers, welche haben geschaffen, sehr ähnlich zum Stil von Fernand Léger. Von Vogels Rezensionen und Artikeln haben die Kontakte mit Hendrik Streng, Alexander Riemer, Otto Hahn und noch mit jüdischen Malers von modernistischer Avantgarde sich entwickelt. Tore Vogel hat oft gepflegt mitzuarbeiten in New Yorker in sich. Erst kurz vor der Zweiten Weltmilchome ist sie entdeckt geworden von den Insichisten oder Modernisten in New York. Und das hat ihr verschafft eine Sachfreude und Satisfaktion in der Zeit, wenn sie hat, das war da zum meistens. Die Kontakte ihrer Besuchers von neuen Formen in der jüdischen Dichtung und Kunst sind aber gewähnt brieflicher. Sie hat geführt eine Korrespondenz mit Armglanz Leiles, auch mit Janke Plattstein, die Insichisten, sich durchgeschrieben mit dem Kunsthistoriker und späteren Kunstgeschichte-Professor von Haifa Technikum, Otto Schneid, und eine Sache andere. Tore Vogel ist Nichter geworden in 1942. Früher, in 1936, in der Zeit, wenn die Grenze zwischen MS und das Liegen ist abgemerkt geworden, in einer Stege, was es gewähnt, gefährlich und im ganzen Mies, hat Tore Vogel geschrieben, in einem Essay wegen Kunst, Werte beläugen, als sie schreibt wie ein Edes oder als Sehe, von was wird vorkommen, in etlichen Jahren herum. Sie schreibt als der Fakt von dem menschlichen Leben, der Fakt, als der Mensch ist der Harte geworden und als jetzt sehen wir, als sein Kopf liegt in der Gas, ist wichtiger zu bemerken und auch der Fakt soll vernehmen mehr Ort im Leben wie das beste Lied wegen Tod von alten Menschen. Das samme ausführlichen Bericht wegen Tore Vogel und ihrer Sprache haben wir erhalten nach der Milchome. Ein Maler von der Gruppe Legeristen, Hendrik Streng, Vogels Haber, das hat gemalt Plakaten zu Vogels Liederband, Topfiguren und Proseband Akazies, hat sich abgeraten, auf der arischen Seite und nach der Milchome ist unter seiner Okkupatiennamen Marek Wlodarski geworden ein Professor von Malerei auf der Warschauer Kunstakademie. Und was hat übergegeben. Ich zitiere. So 1941 ist dem Sprachebarmut Vogelsmanns Mann in einem mit der Mamen gezwungen zu verlassen das Haus in der christlichen Gegend und sie haben sich hereingezogen in einen engen Winkel in dem jüdischen Quartal. Tores Mann hat bekommen etwas Stelle beim Judenrat und eine gewisse Zeit haben sie sich also gewünscht. In Lemberg ist der Hunger und Chaos, die Akties und Sakkons, auf wie viel das ist möglich, die werden noch größer und gläubiger, wie in die anderen von früher okkupierten jüdischen Centers. Sei es noch die durch an aufgehetzten ukrainischen Hammern durchgeführte Pogromen und Massenverregens ist gekommen der schreckliche Sommer 1942. Die Hauptgruppe von der Endlösung in allen okkupierten Gebieten.
August 1942 beschoss der große Gericht-Aktie seinen Teil von Funktionären von dem Lemberger Judenrat erschossen geworden auf dem Ort. Streng hat damals gearbeitet in einer Brigade von Janower Lager, welcher ist in der Zeit vom größten Schnitt zugeteilt worden zum Aufräumen die Mason, welche seinen Gefallen auf dem Ort beschossen wird. In der Haus von Bernsteiner Gas, in seinem Herz von jüdischen Lemberg, hat neben dem Haus von Jid Haruzim und wo jüdische Intellektualisten pflegen einmal kommen auf jüdische Referaten und literarische Filmorgans, hat Streng mit seiner Gruppe im Lokal von gewesenen Geschäft angetroffen für Mason. Teure Vogel mit ihrem Mann, Scholle Warenblut und Sohn Amsche und mit der alten Mama, Lea Ehrenpreis. Sie haben sich seit uns gehabt versteckt hinter den herabgelassenen Worten und doch hat man sie von Größe entdeckt und geschossen auf den Ort. Ein anderer Haber von Vogeln hat übergelebt in Lemberg und Euler gewinnt in Medina Israel nach der Milchome. Ist gewinnt ein Doktor und hat euch erzählt, als hat gesehen Vogel in Milchome-Zeit, als ist gewinnt die ganze Zeit von der Milchome in Lemberg. Während der größeren Aktie, Sommer 1942, hat sie getroffen auf der Gas. Man hat gewusst, gefehlt, als jetzt kommt das Ärzte. Menschen sind herumgelaufen, wie Versandte, gesucht als Spalt, wohin sie zu verstecken. Ein Punkt hat sich also gemacht, als jener Mann mit seiner Frau und Bruder haben resigniert von einem Abhaltenisch bei einem Lemberger Christ, weil sie haben gefunden für sich einen anderen Platz. Vogels haben erzählt, als sie hat ausgesehen sehr abhängig, verloren, hat ihr vorgelegt, reinzugehen mit einer Sprache im freigebliebenen Ort. Dermont. Ich habe zu ihr geredet, aber sie hat nicht reagiert, wie nicht gehört, nicht verstanden, was ich habe gesagt zu ihr. Also Apathie ist gewesen ein sicherer Tod. Der Mann hat sie nach dem Schön nicht genug gesehen. Ist abgewehen in sein Behältnis her 1,5 Jahre. Die 3 Menschen sind gewesen reingepresst zwischen 2 Holzbettler. Im nächsten von Tag haben 2 von sie gemusst stehen. Der 3. hat gekonnt sitzen, weil sie zu Fuß ist. Sie pflegen sich weiter mit der Position. Essen haben sie nicht gesagt, reden haben sie nicht getan und hat also durchgemacht innerliche Konflikte und Spannungen. Rochel Euerbach, wenn man Ort der Edes erzählt, wegen die letzten Jahre von Feuervogels Leben, schreibt ihre eigenen Gedanken, für was Vogel resigniert von dem Verhältnis zurück bei sich selbst und ihrer Sprache. Und sie schreibt, als Efsche hat Feuervogel genommen in Betracht, als sie mit ihrer Sprache, mit der Herz- und Zuckerkranken Mama und mit den kleinen Ben Jochet, was es damals alt gewesen, Sachakel Ajor 6, Teugen nicht verkehrt. Behalten ist. Und Efsche ist das gewesen ein neuer Gilgul von jener Vorbeistellung, was macht ähnlich ein Mensch zu einem Steg oder ein Bäum, das kann nicht verlassen sein Ort. Ein wahrgewordener Axt von jener größeren Resignation, wegen welcher Vogel hat geschrieben in ihren Liedern. Wir wissen nicht genau, wo seinen gewähnt die Siebes Verfolgungsresignation. Wir wissen also noch dem 1. September 1931 hat Vogel
beteiligt und geholfen, Künstlers, Schreibers und Autoren, wo seinen Gewinn jüdische Flüchtlinge von Meyer Polen, von Krok, Meyer Galizien, und wo seinen Antworten in Lemberg, was in 1939 ist gewesen in Datenverband. Und ist gewesen im Datenverband von 1939 bis 1941, bis nazistische Okkupation, wenn die Nazisten Polen okkupiert noch einmal. Ich habe Anteil genommen in einem Projekt, herauszuforschen, alle jüdische Schreibers, wo seinen Gewinn in Lemberg, im Datenverband, in Jahren 1939 und 1941. Und das ist eine sehr interessante Geschichte, als Lemberg ist gewesen, die Stadt von Flüchtlingen, von allen Härten. Vogel hat getracht mehr wegen die anderen, wie wegen sich selbst. Sie hat sich gesorgt, was sie gefunden essen und gut zu schlafen. Es ist da Oitzek Roines, der Moschel von einem polnischen jüdischen Intellektualist, Alexander Watt, was schreibt, als ich bin glücklich, als sie, die Nazisten, haben mich nicht angehabt, weil ich gewollt umkommen. Ich bin am Flughafen von Warschau im Sommer Malbuschen, aber in Lwów hat jüdische Schreiberin Dwyer Vogel, eine sehr kluge Frau und raffinierte Kritikerin, mir gegeben ein Pelzpalto, was gehört zu ihrem Mann. In einem Palto habe ich herumgefahren über ganz Russland und das hat gerettet. Von 1939 und bis nach der nazistischen Okkupation in 1941 hat Dwyer Vogel gelernt Literatur in der Schule. Wir haben den letzten Brief, was sie hat geschrieben, zu ihr Vater Markus Ehrenpreis, wo sie erzählt wegen der. Mein Teilster, wir sind ständig zufrieden zu bekommen, ein Zeichen von Leben von ihr. Ihr seid an Insel normalen Leben, was Europa weiß nicht mehr. Ich habe Vakanties jetzt. Ich verbringe die Zeit im Kaiserwald. Das ist ein Park, Vogelshaus. Was hat verloren letztens Häuser von dem Wald. Das Jahr darf ich schon lernen auf Ukrainisch in meiner Schule. Ich lerne sich die Sprache ein bisschen. Schon kommt Himmel nicht ein Nachmittag. Ist nur ein Segen bei Nacht. Man hat sich. Seid alle herzlich begrüßt. Das hier. Asabate steht auf dem Brief, August 1940. Vogel hat nur 2 Jahre zu leben nachdem. Der Brief ist geschickt geworden in Stockholm durch Moskau. Keiner Brief mehr von Dwyer Vogel noch 1940 haben wir nicht. Mit einem Jahr zurück, im Januar, habe ich enthalten auf Blitzbriefe. Habe ich gearbeitet wie ein Forscher im Center für modernistische Literatur in der Universität. Und als ich sich angeguckt auf Blitzpostadresse, habe ich den Namen nicht anerkannt. In einem Brief sie hat gestanden geschrieben. Pastor Anastasia Lubas. Ich habe heimgesucht Informationen wegen Dwyer Vogel. Was ist, als ich habe letztens gelernt, ist gewesen meine Bobas Cousine. Herzklappenisch. Ich wohne in Schweden und ich bin eine von den Urähnlichen von Markus Ehrenpreis. Wir sind in Assad. Ich habe im Himmel nicht begegnet, aber seine Frau Esther. Ich erinnere sich sehr gut. Sie hat gelebt, bis ich bin gewesen 10 Jahre alt.
Ein Hiddisch, was keiner von ihren Freunden, was noch leben, hat der Herd wegen der Vogel. Ähnlich zu einer Sache anderer von Markus' und Esthers Mischproche, wo sie der Hargit geworden am Wolf von der Zweite Weltmittelhunger. Bis eine von meinen Cousinen hat geforscht an unserer Mischproche. Ich bin wieder sehr verhiddisch, wenn ich entdeckt ein Buch mit Übersetzungen von Vogels Lieder und anderen Werken. Und meine Quellen sind gewähnt heute verhiddisch, wenn ich erzählt sehe. Als Sache von uns haben ein riesiges Interesse in Literatur. Wie ich habe verstanden von der Rezensie, die Lieder seien übergesetzt geworden auf Deutsch. Seien da englische Übersetzungen oder ihr werdet herausgeben? Ist eure Dissertation auf Deutsch? Ich weiß, dass es da ein schwedischer Forscher, Bela Echelhard Titelmann, wo sie schreibt ihre Dissertation wegen jüdischer Dichterinnen und sie übersetzt etliche Lieder von den Dichterinnen und zwischen sie dwoje Vogel. Trotzdem, sie wollte gewollt sein, äußergewöhnlich, zu reden mehr von Vogels Lieder. Von Vogels Call, was ist eingestellt geworden, viel zu verreisen. Ich habe gefunden, eine kurze Übersetzung auf Englisch auf Internet, was ich habe getragen, ist sehr interessant und lehrreich. Danke im Verweis für etliche Informationen. Ann-Kathrin Meersen. Ich bin erstaunt. Nein, ich habe gehabt Tränen in meinen Augen. Das heißt, ich habe einen Brief wie von der Vergangenheit. Ich bin gewöhnt sicher, dass die ganze Zeit, als es doch keiner von Vogels Sprache zwischen die Lebendigen. Keiner, welcher heute übergelebt. Für meine Augen und in mein Sechel die Dutzendliche Dämonen. Meine eigene Entdeckung von Vogels Namen und die Zeit war dann, wenn ich keine Sache wegen sie nicht gewusst. Dennoch meine Forscharbeit in Archiv beim Jibo, wo ich übergeblättert schon lang Vogels Brief zu jüdischen Intellektualisten in New York, Czernowitz, Bukarest, Stockholm, Warschau, Melbourne, über der Welt. Dechiffrieren Vogels Handschrift und dennoch sein Zugehör zu der Handschrift, wie zu einer Hand von einer Haare schreibt Brief von Zeit zu Zeit zu mir. Xaviaten von Vogels Werk, wo sie hat übergeschickt, Journalredaktions, etliche Proten untergestrochen und redaktiert. Dennoch mehr Forschung und Lernen etliche jüdische Journalen und Zeitschriften auf Mikrofilmen. Lektions, was ich habe gegeben in Polen, Ukraine und Vereinigten Staaten, in Museen, Forschungsinstitutionen und Universitäten. Nachdem seine Arbeit bei Jüdisch Bücherzentrum in Amherst übersetzen die Vogels Lieder auf Englisch. Publizieren Übersetzungen in etlichen Journalen, Ausstellungen, die ich habe organisiert in Nürnberg, ein Bücherjahried, wo ich habe getroffen mein ukrainischer Herausgeber Barabicho Vogels Werk, was ich habe herausgefischt in Archiven in New York, Jerusalem, Warschau und Nürnberg. Ich dermont euch, ein schwedischer Journalist, Goran Rosenberg, den ich habe getroffen, im Umgang Tag in Nürnberg beschaß sein Reise zum Gebäudeort von Markus Ehrenpreis. Die Publikation von Vogels Essayen wegen Kunst und Säule Indien im Schwedischen in einem Journal von jüdischer Kirche in Stockholm, die das Tidsskrift, was ich habe gesehen, erst einmal dann waren. Und die Liste geht weiter. Allemal, wenn ein anderer Forscher oder Forscherin hat anerkannt eure Vogels Namen, hat man verspürt Funken in meinen Augen. Wenn ich habe gehabt, Gelegenheit zu organisieren, ein Symposium gewidmet Vogel in Chicago Universität mit der Gruppe Vogelsforschers oder wenn ich redaktiert habe, eine Nummer von Ingedert Journal für jüdische Minuten gewidmet wurde es von Vogeln speziell. Bin ich glücklich,
als mehr und mehr wegen Vogel und andere vergessene Namen in jüdischer Literatur. Aber bis die schwedische Advokatin Ann-Katrin Meyersson, was arbeitet mit Flüchtlingen von anderen Ländern, welche am Teufel sterben kann, hat mir geschickt den Brief, habe ich keine nicht übergeschickt meine Dissertation mit Übersetzungen von Vogels Werk mit Azar Herzklappen nicht und des Feindes. Ich habe geantwortet, also ich habe einen Kontrakt für mein Englischbuch von Vogels Übersetzungen, was während seiner Reise in Joraru im Januar 2020. Und also ich habe angegeben eine Applikation für eine Subvention von polnischen Instanz für Kultur, was ich habe schon bekommen für ein Projekt. Ann-Katrins Antwort war sehr dicht angekommen. Sie hat gelesen den Brief zu Markus Ehrenpreis in meiner Übersetzung, wo Vogel der Mund Miri und Dori, ihre Cousinen und Markus Ehrenpreises Kinder. Teure Anastasia, hat sie geschrieben. Herzlichen Dank dir. Du bist so breitherzig zu teilen deine Arbeit, was ich lernen bekomme. Aber ich habe nicht gekannt, beistehenden Säulen und durchsuchen die Brief von Teure Vogel zu Markus Ehrenpreis. Und ich bin glücklich zu lernen sehen. Miri, was ist der Mond geworden in einem von Brief, ist meine Bruder. Und Dori ist ihr Bruder, den ich auch sehr gut gekannt. Eigentlich ist Doris Tochter, Eva Ehrenpreis, was hat erzählt uns wegen eures Vergangenheit und wegen einer Sache anderer Freude. Meine Freunde und ich freuen uns sehr stark und Dank dir von uns allen. Lass uns wissen, ob du öfter festkommen kannst werden. Öfter du hast andere Kontakte mit Städten und wir wollen etwas organisieren. Durch ihr ganzen kurzen Leben hat sich Teure Vogel beschäftigt mit dieser Frage. Was ist die Beziehung zwischen Leben und Kunst? Ernst und Lügen, Ernstheit und Dekorativkeit, Zufall und Wollen. In dem Essay, was sie hat geschrieben, im Anhieb von ihrer literarischen Schaffung, was heißt, der Mut zu sein einsam, hat Teure Vogel vorausgesehen, missverstanden ist, keine Abschätzung für ihre Novatorischkeit im Lauf ihr Leben und vergessen ist von ihr Werk nach ihr Tod. Aber in einem Essay, sie hat geschrieben, einen tiefen Gedanken in Werken von polnischen jüdischen Kritiker Karol Iżykowski, welcher hat gegeben an Eze für eine junge Künstler. Es ist kein einsamer Gedanke, das wird nicht vergleichen an anderen Menschen am Ort. Wenn der Gedanke wird ihn vergleichen, wird der Mensch den Gedanken sicher für sich entdecken und verstehen. Efter die Mahaberin hat das angeschrieben, wie eine Ermutigung für sich selbst, wie Hoffnung auf eine bessere zukünftige Hörer von ihren Texten. Sie ist gewesen einsam im Buch von ihrem Leben und euch gehabt als treuerische und tragische Tod. Das ist euch meine Hoffnung für euch, als ihr Werk entdecken und lernen für sich selbst. Das Werk von Teure Vogel. Und ich habe euch mitgebracht etliche Bücher, was seinen Arroes in Polen und euch in Deutschland und euch mein Bücher auf Ukrainisch. Ihr könnt sehen, als sie da etliche Bilder von jüdischen Zwiebeln, jüdischen Gehillen in Polen, Teure Vogel Zwiebeln. Speziell in einem Buch, das heißt Montage auf Polnisch. Das ist gewesen an Ausstellung in einem Museum für moderne Kunst in Łódź in Polen in 2017. Das ist gewesen ein Bücher von deutschen Übersetzungen und ein Bücher von Henrik Strengs Werk. Ich gebe ein Buch euch.